Herzlich willkommen zu meinem neuen Thailand-Vlog. Und zwar befinden wir uns gerade schon im schönen Hafen von Phuket und wir sehen jetzt unser Boot, was uns zu unserer Insel bringen wird. Und Leute, ich kann euch sagen, das war die Fahrt meines Lebens. Aber seht selbst. Irgendwo ist er noch hinten. Ja, und spätestens da hätten wir uns auch so ein Schellmischer gewillt. Und das Ganze waren echt noch viel wackeliger, als dass das ausschaut. Ich habe die ganze Zeit Angst gehabt, dass meine Kamera aufs offene Meer raushaut. Aber allen Beteiligten ist nichts passiert und wir sind gut bei unserer Insel angekommen. Ihr seht das schon, die kleinen Häuschen, die kleinen Villen, ein bisschen den Strand und wie das Meer immer hellblauer wird. Die ganzen Boote, die die Gäste entweder gebracht oder geholt haben. Und jetzt wünsche ich ganz viel Spaß mit den ersten Eindrücken unserer Insel. Und das Ganze noch ein. Oder geholt sich. Ich hab ihn ja noch an. Es ist aus der Grund, was ich selbst zu? Und das Ganze noch nicht für uns zu? Und das Ganze noch ein. Eindrückenなんか Arbeitgeist ist nicht nur das Bedeutung. Que llevaría la luna Quiero hacerte mi locura Y le dice que se mueva rápidamente esa tienda Ella se me acerca y busca de mi abierta Ella me sirvió como de postre y de cena Ella me gritaba y a la vez merecía Oye mi chico no pare, por favor Tú tienes un talento, ay mi Dios Me gusta la manera como Goto Man Tom El Dari Dari Yangi con el reggae con Tom Si tienes algo será la forma en que me miras Cuando estás cerca de mí, todo lo malo se olvida Otra noche para ti Fue a los besos que te di Tienes unos ojitos bellos Conmigo ya no son enteros Ahí dale we, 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 we Down, contigo mueves de we, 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 we Me trao la chaga dura Me mata tanta hermosura Si tengo gente que eres una tortura Me tienes incobertura Se llevaría la luna Quiero hacerte mi locura Me dice mala, mala, mala Te tengo fuego en la mirada Y es que contigo es con quien quiero Mover esta cintura, rápido, luego, lento Get, get, get down Oh, oh, yeah Oh, oh, yeah Get, get, get down Oh, oh, yeah